طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم من بعد، درسنا باللغتين العربية والألمانية، ونتابع بارك الله فيكم اليوم في علوم القرآن. تكلمنا المرة السابقة، تكلمنا عن بعض التفاسير بالمأثور، تكلمنا، واليوم سنتابع بارك الله فيكم في كتب التفسير بالرأي. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Der Unterricht ist auf Arabisch und Deutsch. Der Unterricht ist auf Arabisch und Deutsch. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Und wir haben voriges Mal über einige Tafsir, das wird Tafsir, das Plural von Tafsir, Bücher von Erklärung vom Koran. Und heute machen wir weiter. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. بارك الله فيكم. كما قلنا، التفسير يكون بالمأثور وبالرأي. وطبعا التفسير بالرأي نوعان: رأي يكون عنده يعني دليل أو رأي مجرد، وأما هذا الرأي المجرد فلا يجوز أصلا. أما بالرأي أنه يقيس، أو مثلا ينظر إلى اللغة العربية، وهذا فلا بأس به إذا كان بمعنى أنه يستدل ببعض الأدلة. أما التفسير بالرأي المجرد فهذا لا يجوز. وبارك الله فيكم، هناك كثير من التفاسير بالرأي، منها تفسير أبي علي الجبائي، وهم المعتزلة بالرأس المعتزلة، تفسير الزمخشري، والزمخشري كذلك معتزلي، وتفسير الرازي مفاتيح الغيب. هذه التفاسير موجودة، ولكن يحذر منها. ولكن لمن هي؟ لأهل الاختصاص. مثلا تفسير الزمخشري بارك الله فيكم الكشاف، لغة وبديعا يعني كلغة عربية ممتاز، ولكن كتفسير للآيات فهو يأخذ معاني حتى يستدل لعقيدته، فينتبه الإنسان لهذا. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. من أشهر تفاسير الرأي مفاتح أو مفاتيح الغيب للرازي. بارك الله فيكم، الرازي، فخر الدين الرازي، اختلف الناس، اضطربوا في أنه مفاتيح الغيب هل هو له أم لا. ويبدو أنه في أول الأمر هو كتب هذا التفسير، ولكنه ما أتمه، وأتمه بعده يقال أن يعني شهاب الدين الخوبي فهو الذي أتمه بعده. ومنهم يقول لا، أتى بعده نجم الدين القمولي أو غيرهم. على كل، بارك الله فيكم، الفخر الرازي يهتم في تفسيره في علم الرياضيات والطبيعة والفلك والفلسفة، فخر الدين الرازي، والمباحث الفلسفة العقلية، الفلسفة العقلية، وهو في علم الكلام موسوعة، هذا بالنسبة لي الرازي. إذن فلسفة علوم علم كلام، ذاك يحذر الإنسان من هذا التفسير. أما الثاني بارك الله فيكم فهو الكشاف للزمخشري. بارك الله فيكم، الزمخشري كان عالما في النحو واللغة والأدب،
ولكنه معتزلي المعتقد، معتزلي. فذلك جعل في تفسيره من ناحية البلاغة وعلوم اللغة من أفضل الكتب، ولكن جعل فيها أدلة على عقيدته الباطلة. فلذلك بارك الله فيكم، الذي يعني يريد اللغة والأدب فلا بأس، أما أنه يأخذ بعقائده فلا يجوز. والله تعالى أعلى وأعلم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Wir haben gesagt Tafsir. Wir haben gesagt, Barakallahu fikum, es gibt bei Tafsir zwei Themen, die wichtig sind. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von uns annehmen. Und zwar, es gibt Tafsir, was mit Beweisen und Belegen ist. Das bedeutet, das geht über Überlieferungen. Und es gibt Tafsir mit Meinung oder Verstand. Und die, barakallahu fikum, mit bloßen Meinung darf man nicht Koran erklären. Aber mit Verstand, indem man bestimmte Qiyas macht und so weiter, dann könnte man bei bestimmten Ayat das gelten lassen. Also es geht überhaupt, dass man die Meinung in Koran-Erklärung steckt, ist verboten. Ist verboten. Du kannst nicht den Koran nach deiner Meinung erklären. Du kannst es nach bestimmten Belegen, Indizien, okay, nach Verstand, okay, aber dass man nach Meinung macht, nein, das geht nicht. Und es gibt, barakallahu fikum, hier, es gibt verschiedene Werke, was die Gelehrten natürlich ihre Meinungen und Verstand, werde ich sagen, benutzt haben, um den Koran zu erklären. Und zwei Hauptbücher sind einmal von Ar-Razi und einmal, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, von Az-Zamakhshari. Ar-Razi, sein Buch heißt Mafatih Al-Ghaib. Und bei Az-Zamakhshari Al-Kashaf. Natürlich Al-Kashaf ist nur jetzt das erste Wort von dem Buch, sondern das Buch heißt Al-Kashaf an Haqa'iq al-Tanzil wa Ayun al-Aqail fi Wujuh al-Ta'wil. So heißt das. Auf jeden Fall, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Bei Ar-Razi, Fakhreddin Ar-Razi, er war ein Großgelehrter und er hat sich viel beschäftigt mit Mathematik, mit Philosophie, mit Barakallahu fikum, mit anderen auch, sage ich jetzt, Wissenschaften, nicht nur mit Koran und Sunna und so weiter und so fort. Aber leider Ar-Razi war auch Mu'tazili. Der hat in bestimmten Sachen seine Meinung gesteckt. Aber Fakhreddin Ar-Razi, Barakallahu fikum, hat das Buch nicht bis zu Ende geschrieben, sein Tafsir. Dann haben andere nach ihm das weitergeführt und die haben natürlich auch viele Meinungen von sich selbst. Deshalb, man sollte aufpassen. Das zweite ist von Az-Zamakhshari. Und Az-Zamakhshari, barakallahu fikum, ist bekannt. Der ist von Mu'tazila. Und Az-Zamakhshari war ein richtiger Gelehrter in der arabischen Sprache. Das wird in der arabischen Sprache Grammatik, Bedeutungen. Der arabischen Sprache war er Spitze. Und deshalb die Sprachler, der arabische Sprachler, die nehmen viel von Az-Zamakhshari. Sein Tafsir, Al-Kashaf, ist sehr schön von der arabischen Seite, aber leider von der Tafsir-Seite, von Erklärung, muss man vorsichtig sein, weil er seine Aqida drin versteckt hat. Und das ist sein Aqida von Al-I'tizal, von Al-Mu'tazila. Und so, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, warnen die Gelehrten davor, dass man Az-Zamakhsharis Buch liest, wenn man nicht fest ist in Aqida. Weil der bringt manchmal bestimmte Meinungen oder bestimmte Vergleiche, die sind so toll,
da denken die Leute, dass er recht hat, obwohl er gegen Koran und Sunna verstößt, weil er diese, zum Beispiel, was sind die Grundlagen von Mu'tazila? Die haben gesagt, wichtig ist bei ihnen, ihre Meinungen kommen Koran und Sunna zuvor. Das bedeutet, wenn etwas in Koran und Sunna steht und ihre Meinungen sind dagegen, dann nehmen sie ihre Meinungen. Und überleg dir, wie das geschickt sein sollte, dass man den Koran so erklärt. Dass man die Meinung von einer Person am Ende in Vordergrund tut, dass man sagt, ja, die Meinung nimmt man und nimmt man nicht die Erklärungen von Koran und so. Deshalb Vorsicht, barakallahu fikum, und da sollte man eigentlich nicht diese Bücher lesen, wenn man barakallahu fikum nicht fest ist. Deshalb sagen die Gelehrten, wenn man fest ist, dann konnte man diese Bücher lesen. Aber wenn nicht, dann aufpassen. Jetzt gibt es diese Bücher vielleicht auf Deutsch oder in anderen Sprachen. Ich denke nicht, aber Allah wa'ala. Barakallahu fikum. التفاسير في العصر الحديث. يعني طبعا نقصد بالعصر الحديث 200-300 سنة الأخيرة هذه. هل في تفاسير؟ نعم بارك الله فيكم جزاكم الله خير. مثل تفسير المنار لمحمد رشيد رضا. ولكن حتى محمد رشيد رضا بارك الله فيكم يعني تفسيره فيه مأثور ولكن فيه أيضا بعض الأمور التي يعني قال بها في الرأي. ثم من التفاسير المشهورة وحقيقة يعني أكثر هو كتابة تعبيرية أكثر ما يكون تفسير بالمأثور في ظلال القرآن، ويحذر في ظلال القرآن من بعض الأمور التي فيه يعني إنسان ينتبه منها. طبعا يعني سيد قطب في ظلال القرآن بارك الله فيكم اهتم بالجانب حتى بالجانب الأدبي كثيرا، بالجانب الأدبي، فينتبه الإنسان لهذا. بارك الله فيكم. في طبعا تفسير الجلالين إلى غير ذلك، السيوطي، ولكن بارك الله فيكم جزاكم الله خير، يعني أفضل شيء نحن ننصح به هو تفسير ابن كثير، وطبعا في المصباح المنير في تهذيب تفسير ابن كثير للمبارك فوري، وطبعا الكثير من أهل العلم ينصح اليوم بتفسير الكريم منان للسعدي، تفسير السعدي بارك الله فيكم جزاكم الله خير. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. Von den neuen Erklärungen für den Koran in den letzten 200-300 Jahren gibt es auch verschiedene, wie zum Beispiel تفسير المنار. المنار von محمد رشيد رضا. Der war natürlich in Azhar und er war bekannt. Und er versuchte auch nach Koran und Sunna das zu machen, aber er hat auch manche Meinungen drin. Oder zum Beispiel في ظلال القرآن von Sayyid Qutb. Und da muss man vorsichtig sein bei Sayyid Qutb selber, weil er viele Meinungen verbreitet hat, die sind nicht in Ordnung und die neigen zu Takfir. Und der hat auch in bestimmten Stellen schlecht von Sahaba gesprochen. Da muss man vorsichtig sein. Und في ظلال القرآن ist eher ein literarisches Werk als Tafsir mit Überlieferungen und so weiter und so fort. Und wir wissen, Sayyid Qutb hat das im Gefängnis geschrieben. Barakallahu fikum. Es gibt auch andere. Auf jeden Fall, man empfiehlt Tafsir ibn Kathir. Ist zu empfehlen, mit Sicherheit. Und es gibt eine, vor ein paar Jahren gab es eine
Zusammenfassung von Tafsir ibn Kathir, das heißt Al-Misbah al-Munir von Al-Mubarak Furi. Al-Misbah al-Munir. Und auch viele empfehlen heute Tafsir von As-Sa'di. Und da kann man das lesen. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Thumma barakallahu fikum Tafsir al-Fuqaha. هناك بارك الله فيكم من فسر القرآن من الفقهاء وعنى واعتنى في التفسير بالمسائل مسائل الفقه مسائل الحلال والحرام يعني صاحب التفسير يفسر آيات الأحكام آيات الأحكام يعتني فيها أكثر مثل تفسير أحكام القرآن للجصاص ولكن بارك الله فيكم التفسير يعني أفضل شيء والذي يرجع إليه العلماء هو الجامع لأحكام القرآن للقرطبي ولكنه اعتنى في المسائل الفقهية في طبعا أحكام القرآن لابن العربي المالكي مثلا بارك الله فيكم الجصاص حنفي المذهب ولذلك عند الأحناف تفسير الجصاص أبو بكر الجصاص يعني يهتمون فيه كثيرا أما عند المالكية فأحكام القرآن لابن العربي القاضي بارك الله فيكم أبو بكر بن العربي اللي كان أندلسي فهو مرجع للتفسير الفقهي عند المالكية عند المالكية وثم كذلك بالنسبة للمالكية القرطبي الجامع لأحكام القرآن وهو يعني مطبوع في مجلدات كثيرة بارك الله فيكم وجزاكم الله خير هذا بالنسبة لي التفاسير بارك الله فيكم Es gibt auch تفسير nach فقه Was bedeutet nach فقه Das bedeutet Die Gelehrten, die den Koran erklärt haben, die haben sich bemüht, um die Ayat, die mit Urteilen oder Regeln in der Religion zu tun haben, dass diese Ayat erklärt haben. Und natürlich, der Beste ist überhaupt Al-Qurtubi, Al-Jama' al-Ihkam al-Quran. Und es gibt, barakallahu fikum, zum Beispiel von Al-Ahnaf, Abu Bakr al-Jassas und von المالكية أبو بكر بن العربي القاضي دفاوس أندوليزيان أو إشبيليا وبارك الله فيكم diese natürlich diese Gelehrten die haben eher in ihren Büchern nicht die Thematik der Grundlagen der Religion das wird عقيدة mäßig sondern die haben ihr ganzes Gewicht auf diese Ayat, die mit Regeln und mit Urteilen in der Religion zu tun haben, sage ich jetzt gegeben, ihr ganzes Gewicht gelegt hier in diesem Zusammenhang. Barakallahu fikum, sagt Allah Herren, das ist natürlich, das ist so eine Art, wie ich schon gesagt habe, wir machen eine Art Exkursion, Ausflug in diesem Thema. Weil wenn wir jetzt bei jedem Buch bleiben und stehen und erklären, da brauchen wir sehr viel, barakallahu fikum, Zeit. Und die Gelehrten, die solche Tafasir geschrieben haben, die sind bekannt. Ich empfehle euch natürlich, dass man nach diesen Namen sucht und dass man ein bisschen über ihr Leben, sage ich jetzt, was erfährt. Mittlerweile gibt es alles auch bei Google. Natürlich, du musst nicht alles glauben, du darfst auch nicht alles glauben, was in Google ist, aber vieles kann stimmen, mindestens zum Beispiel, wann geboren, gestorben und was sie gemacht haben und so weiter und so fort. Und ich sage das so, weil ich weiß, dass die meisten Bücher nicht auf Deutsch zu finden sind. Aber vielleicht die Namen mindestens könnte man finden. Da könnte zum Beispiel, wenn du schreibst, Fakhreddin al-Razi. Und du musst aufpassen, ja? Es gibt immer Pro und Contra.
Aber da musst du wissen, wer gibt pro, wer ist pro und wer ist kontra. Wer gibt kontra? Wenn kontra, wer sind das? Und wer sind pro? Und wenn du zum Beispiel Sheikh al-Islam nur Taymiyyah findest in einem Fall, dann sei sicher, dass er gerecht ist. Meistens, Sheikh al-Islam war gerecht. Auch mit den anderen, mit den Gegnern. Oder zum Beispiel, wenn du aber irgendeinen Namen von Sophisten oder sowas, Al-Kawthari zum Beispiel, oder sowas liest, dann musst du vorsichtig sein. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Khair, inshallah. Barakallahu fikum wa jazakum khairan. Somit sind wir zu Ende. Das nächste Mal القراءات أخذناها ja, vielleicht werden wir das nächste Mal anfangen mit einer Zusammenfassung für die Unterrichte, die wir schon angeboten haben in Koranwissenschaft. Ich denke, jetzt haben wir die allgemeinen Regeln bekommen. Und dann können wir ein bisschen langsam erweitern. Barakallahu fikum wa jazakum khairan. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg Islam festigen. Der Unterricht ist so beendet und wir werden bestimmt ein paar Fragen von unseren Brüdern und Schwestern annehmen. Und dann kommen wir zu Ende. Barakallahu fikum wa jazakum khairan. Ad-dars intaha. Alladhi yurid yadhhab yadhhab. Alladhi yurid yabqa yabqa. Barakallahu fikum wa jazakum khairan. سنأخذ بعض الأسئلة فقط من الأخوة والأخوات في الإنترنت أو اللي عنده سؤال هنا يتفضل. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. Würdest du den Tafsir von Abdurrahman al-Sa'di empfehlen? Natürlich, ich werde das empfehlen, aber da muss man bei bestimmten Namen Allahs und Attributen, da muss man ein bisschen aufpassen. Barakallahu fikum wa jazakumullah khair. Da muss man aufpassen, weil ich weiß, mittlerweile haben einige Gelehrten das, sage ich jetzt, korrigiert, aber. Da muss man immer sehen. Khair, inshallah. الطبري هو شيخ المفسرين عند أهل السنة. Stimmt es, dass man bei Dua nicht um Geduld bitten darf? Das stimmt nicht. Du kannst sagen, oh Allah, schenk mir Geduld. Afrigh alayna sabra. Ja, da kann man. Natürlich kannst du um Geduld bitten, weil Geduld eine Gabe ist. Werden wir im Unterricht auch die Zeichen der Stunde durchgehen? Was hat das jetzt mit Koranwissenschaft denn mit Zeichen der Stunde durchgehen? Dieses Thema macht man bei anderen Unterrichten, nicht bei diesem. Es ist normal, wenn man beim heutigen Unterricht nicht alles verstehen oder verstanden hat und das Thema etwas kompliziert vorkam. Oder sollte ich viel an mir arbeiten? Es ist normal, dass man bestimmte Themen nicht versteht, aber es ist richtig, dass man an sich auch viel arbeitet, damit man versteht. Manche Sachen sind kompliziert und wenn man keine, sage ich jetzt, keine Basis dafür hat. Und deshalb, wir versuchen die Basis zu schaffen, dass du diese Themen später verstehst. Wallahu ta'ala ala. Muss die Frau bei der Khula die Mahar zurückzahlen? Pflicht? Eigentlich schon. Außer dass der Mann sagt, nein, ich will das nicht. Al-Khula heißt, dass die Frau um
ihr Scheidung oder dass die Frau ihre Scheidung kauft. Die kauft ihre Scheidung, indem sie sagt dem Mann: Okay, lass mich scheiden. Passt auf, bitte. Manche verstehen Al-Khulu' falsch. Manche denken, wenn die Frau sagt, lass mich scheiden, der sagt, du bist geschieden, dann ist das Khulu'. Das stimmt nicht. Al-Khulu', barakallahu fikum, macht man, wenn der Mann die Scheidung nicht geben will und die Frau will die Scheidung. Zum Beispiel, die Frau sagt ihrem Mann, ich will die Scheidung. Der Mann sagt, nein, ich will keine Scheidung machen. Sagt, doch, du machst das. Dann gehen sie zum Richter. Und der Richter hört von beiden und sagt, aha, gib ihm seine Morgengabe zurück, lass sie scheiden, das ist Khulu'. Und die können untereinander machen, der Mann und die Frau. Der sagt ihr, okay, gib mir meine Morgengabe zurück, ich lass dich scheiden. Das ist Khulu'. Aber wenn die Frau sagt, lass mich scheiden, und die sagt, ja, du hast das verlangt, dann bekommst du deine Scheidung, dann ist das ganz normale Scheidung und die hat alle Rechte dann. Aber bei Khulu', die verzichtet auf ihre Morgengabe für den Mann oder gibt ihm das zurück. Wallahu ta'ala a'lam. Und natürlich der Unterschied auch zur normalen Scheidung ist bei Khulu', dass Khulu' nicht als Scheidung angerechnet wird. Das heißt, wenn ein Mann sich von seiner Frau zweimal geschieden hat und das dritte machen sie Khulu', das sind keine drei Scheidungen noch. Khulu' zählt nicht als Scheidung. Und bei Khulu' wartet die Frau eine Blutphase ab, ihre Wartezeit ist eine Blutphase. Bei Talaq, bei normalen Scheidungen, die sind drei. Jemand hat vor zu heiraten und träumt schlecht von der Sache, noch kein Istikhara gemacht. Ist dies ein Zeichen dagegen? Nein. Träume sind keine Zeichen, dass man sagt, ja, ich mache das nicht. Da soll man Istikhara erstmal machen und dann schaut mal, ob das Herz, sage ich jetzt, ruhig wird danach oder nicht. Ist Verkauf von medizinischem Cannabis erlaubt für medizinische Zwecke, wenn der deutsche Staat das erlaubt? Wenn der deutsche Staat erlaubt, dass man Alkohol verkauft in Medikamenten, verkaufst du das? Cannabis an sich selbst ist haram, weil das Droge ist. Und Drogen sind haram in unserer Religion. Das hat nicht mit dem Staat zu tun. Wallahu ta'ala ala. Was empfehlen Sie einem Paar, wo sich beide um die Ehe bemühen und sehr gut verstehen, aber in Streitsituationen eskaliert es stark und man zweifelt an der gemeinsamen Zukunft? Das ist normal bei Mann und Frau. Wenn sie Streit haben, dann zweifeln sie an alles. Deshalb, man sollte hier vernünftig sein und man sollte die Sache so sehen: Wir sind Ehepaar und wir wollen durch, und das ist ganz normal, dass man Streitereien hat. Die Griechen sagen, Streit ist Salz der Ehe. Wie Salz für das Essen, ist Streit auch Salz für die Ehe. Deshalb, barakallahu fikum, das ist ganz normal, dass der Ehemann und Ehefrau, dass sie Probleme haben. Aber nicht bei jedem Problem tut man das Gesamte in Fragen, oder sage ich jetzt, fragt man, das Gesamte stellt man in Frage. Nein. Sollte man Allah fürchten, okay, wir haben gestritten heute wegen zum Beispiel Essen oder wegen Kinder oder wegen dieser Sache. Das hat nicht mit den anderen Themen zu tun. Und so löst man die Konflikte eigentlich, indem man nicht alles, es gibt nicht in der Ehe alles oder nichts. Es gibt nicht in der Ehe alles oder nichts. Außer bestimmte Themen, die grundlegend sind. Alles oder nicht, ja. So, der Mann verlässt das Gebet oder die Frau will kein Hijab oder kein Gebet mehr, oder der macht Haram offensichtlich, oder sie macht Haram offensichtlich, was große Sünden angeht, barakallahu fikum, dann ist das was anderes. Aber jetzt
der Mann praktiziert, die Frau praktiziert, sie versuchen beide Allah subhanahu wa ta'ala zu fürchten. Und dann haben sie Probleme wegen Kindererziehung oder die hat ihn komisch angeschaut, der hat sie angeschrien und sowas. Da sollte man nicht alles in Frage stellen. Und deshalb sagte der Sallallahu alaihi wasallam, wenn dir eine Eigenschaft von deiner Frau nicht gefällt, dann schaust du die andere Eigenschaft, die besser ist. Und das gilt auch für die Frau. Und diese Sache ist Krankheit natürlich bei den meisten Eheleuten. Das ist Krankheit. Dass man sofort alles in Frage stellt und dann geht man auf die Basis, war das richtig, dass ich diesen Mann geheiratet habe, war richtig, dass ich diese Frau geheiratet habe, hätte ich das nicht gemacht, hätte, sagt man sowas nicht. Ihr seid Eheleute und ihr müsst durch und ihr müsst Geduld zeigen und versucht miteinander irgendwie zu kommen. Und der Beweis dafür, nach dieser Streitsituation, nach dieser Eskalation, wenn ihr dann euch versöhnt habt, dann vergisst ihr doch die Streitsituation. Das ist die Sache. Kann man sagen, dass alles von Allah kommt, auch das Schlechte? Alles hat Allah erschaffen und alles kommt von Allah subhanahu wa ta'ala. Alles ist mit seiner Bestimmung. Aber Allah tut niemals Schlechtes. Aber das Schlechte ist in sein Getan und nicht in seiner Tat. Aber alles kommt von Allah. Das ist der Unterschied. Wallahu ta'ala ala. Muss die Frau bei der Khul'a'mar zurück? Das haben wir doch. Manche sagen, man soll Hajj erst machen, wenn man alt geworden ist, damit die vielen Sünden dann vergeben werden. Ist das zu empfehlen? Das ist Quatsch. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Diese Leute, die sowas sagen, die haben keine Ahnung von der Religion. Nichts. Und eine Person sagt, ich möchte Hajj, wenn ich so viele Sünden gemacht habe und dann gehe ich zu Hajj und dann wird Allah mir verzeihen. Erstmal Nummer eins, wie weißt du, dass Allah dir verzeihen wird? Zweitens, du könntest eine Pflicht machen und du hast das sozusagen verschoben. Nicht, weil du nicht fähig warst, sondern weil du mehr Sünden machen willst. Deine Absicht ist Katastrophe. Möge Allah uns bewahren. Und drittens, wer gibt dir die Garantie, dass du bis dahin lebst? Wallah, ich erinnere mich hier. Ein Bruder hat damals keine Papiere gehabt, ja? Kein Aufenthalt in Deutschland. Ich habe ihm gesagt, der hat Aufenthalt bekommen. Ich habe ihm gesagt, geh zu Hajj. Mach das. Der hat gesagt, ich habe nicht so viel Geld. Ich habe gesagt, spare. Du hast noch 6, 7 Monate bis zu Hajj. Spare und geh zu Hajj. Nimm die Empfehlung. Der sagt, ach nein, später und so weiter. Der hat das Geld gehabt. Ich habe gesagt, mach. Nein. Nach ein paar Monaten, die haben ihm seinen Aufenthaltstitel weggenommen. Und dann könnte er nicht mehr Deutschland auch verlassen. Nicht nur Hajj, nichts. Und Allah alam, bis heute hat er keinen Hajj gemacht. Deshalb aufpassen, wenn du in der Lage bist, Hajj zu machen, dann tust. Weil du nicht weißt, ob du krank wirst, arm wirst, ob der Weg gesperrt wird. Wer hat gedacht, dass wir diese Situation haben würden, weltweit? Diese jetzt Situation. Lockdown hier und Teil-Lockdown dort und Beschränkungen bei Reisen und Tests und. Wer hat sowas gedacht? Überleg dir, nach ein paar Jahren wird der ganze Weg zu Hajj gesperrt. Was wirst du tun dann? Jetzt könntest du. Nach 5 Jahren vielleicht nicht. Deshalb, barakallahu fikum, wenn man in der Lage ist, Hajj zu machen, dann sollte man sich bemühen, so schnell wie möglich zu machen. Sollte man bestimmte Eigenschaften des Ehepartners akzeptieren oder sollte die Person sich verändern? Weil es gibt ja bei jedem Menschen auch schlechte Eigenschaften, die man so leicht nicht wegbekommt. Das hängt davon ab. Welche Eigenschaften sind schlecht? Bei dem Mann oder bei der Frau? In welchem Bereich? Es gibt nicht jetzt, dass der Mann Sünden begeht oder die Frau Sünden begeht oder größere Sünden begeht, sagt, ja, ich habe eine schlechte Eigenschaft. Hier sollte man das nicht dulden. Aber es gibt in bestimmte Themen, zum Beispiel, angenommen, der Mann ist ein bisschen faul oder kalt.
Oder die Frau zum Beispiel, sie ist nicht so, sie ist auch kalt, eventuell. Da sollte man das Barakallahu fikum, da sollte man Geduld zeigen, Bittgebet machen, Nasiha machen, bis der Mann oder die Frau sich ändern. Wallahu ta'ala a'lam. Wa a'lam. Was ist das Urteil von Kryptowährung? Es gibt nichts dagegen, dass man mit Kryptowährung handelt, solange diese Kryptowährung Barakallahu fikum Wert hat. Wenn das keinen Wert hat, wenn das Spekulation ist, dann nicht. Aber wenn das Wert hat, dann kann man. Wallahu ta'ala ala ala. Und diese Aussagen, man darf das nicht machen, ich meine, was ist, wo ist der Beweis, man darf das nicht? Da hat man gesagt, ja, weil die Zentralbank von einem Land das nicht bestätigt hat. Was hat Zentralbank mit diesem Thema zu tun? Okay, dann, wenn die Sache so ist, dann darf man, sage ich jetzt, du hast einen Freund und du sagst ihm, ich habe 100 Dollar und kannst du mir Euro geben? Laut dieser Aussage darf er nicht, weil die Bank, Zentralbank, das nicht bestätigt hat. Deshalb Barakallahu fikum, das ist kein Beweis. Was ist jetzt auch diese Papiere, was wir jetzt haben? 50 Euro, dieses Papier an sich selbst kostet 50 Euro? Nein. Die 100 Euro kostet dieses Papier 100 Euro? Nein. Aber das hat einen Wert in Gold oder bei Zentralbank des Landes in diesem Wert. Und jetzt will man Krypto, wenn man nicht Krypto bringt. Wenn ich dir sage, okay, ich gebe dir so ein Papier, ein Stück Papier steht drauf 100. Und du kannst mit diesen 100 so viel kaufen wie 100 Euro. Hat das im Grunde genommen das gleiche Effekt und System oder nicht? Ja. Deshalb, wenn Kryptowährung einen Wert hat, geht. Wenn das in der Luft ist oder spekulativ, dann nicht. Wie haben Gelehrten oder Ulama die Festigkeit im Islam bekommen, indem sie den Islam praktiziert haben, indem sie Allah um Festigung gebeten haben, indem sie dieses Bittgebet gesagt haben, ja muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik, indem sie die großen Sünden vermieden haben, indem sie sich geschützt haben mit Azkar, mit Praktizieren der Religion und mit Dua. Allah hat sie so befestigt. Ein Bruder praktiziert nur, er lernt gerade das Gebet. Soll man ihn auch über die Zakat und Hajj aufklären oder erst abwarten, bis er seine Gebete erstmal hin bekommt? Langsam. Ein bisschen über Gebet, ein bisschen über andere. Zum Beispiel jetzt, wenn ein neuer Muslim reinkommt und der sitzt sich hier da. Und die Leute fragen mich nach Zakat und nach Hajj und nach Ehe und nach das und Krypto und so. Soll ich sagen, ach, wir haben einen Bruder neu, der wird das nicht verstehen, dann machen wir das nicht? Nein, der muss sich bemühen, dann die Sachen später zu lernen. Deshalb, der muss sich bemühen, auch andere Themen zu lernen, nicht nur das Gebet. Okay, das Gebet braucht er nicht, 12 Stunden jeden Tag zu lernen. Der lernt das Gebet 1 Stunde, 2 Stunden. Da gibt es aber andere Themen. Da muss man bei ihm mit Koran anfangen, mit Hadithen und so weiter und so fort. Wallahu ta'ala ala alam. Was ist mit Leuten, die sagen, wir wollen, dass ihr euren Verstand einschaltet? Es gibt noch andere Tafsir als nur klassische Werke wie At-Tabari und Ibn Kathir. Es gibt auch diese anderen wie von Al-Razi und das ist auch unser Islam. Es gibt einen klassischen Islam und rationalen Islam. Kann man sagen, dass so jemand auf jeden Fall zur Falschheit oder Bid'ah aufruft? Ja. Ohne Zweifel. Natürlich, wir haben Verstand und wir schalten unseren Verstand, indem wir verstanden haben, man sollte nicht die Meinungen
in Koran stecken und da sollte man nicht nach Meinungen den Koran erklären, sondern nach Belegen und nach Beweisen, nach Indizien, nach Regeln von Tafsir. Und das ist der Unterschied zwischen uns und diesen Leuten. Und wenn man sagt Ar-Razi und Zamakhshari und sowas, das wissen wir auch. Und gerade war unser Unterricht über diese Themen. Deshalb, Barakallahu fikum, und diese, schalte deinen Verstand ein, die sollen erstmal ihr Verstand einschalten. Wenn ich ein Hadith vom Propheten habe, soll ich den Hadith nehmen oder soll ich Meinung von Zamakhshari nehmen? Wenn ich eine Aussage von Umar habe, soll ich diese Aussage in Vordergrund nehmen oder irgendeine Aussage von irgendeinem Gelehrten? Deshalb verstandmäßig, logischerweise, nein, ich nehme das Hadith und ich nehme von Umar radhiyallahu anhu und nicht von irgendeiner anderen Person. Das ist Verstand. Aber diese Leute haben ihr Verstand ausgeschaltet, indem sie gedacht haben, dass sie Verstand haben. Aber im Endeffekt haben sie nicht. Deshalb sagt der Razi am Ende seines Lebens: وَمَا اسْتَفَدْنَا طِيلَةَ عُمُرِنَا إِلَّا أَنْ جَمَعْنَا فِيهِ قِيلًا وَقَالُوا. Das hat uns alles, was wir in unserem Alter genutzt, nur dass wir gesammelt haben, der sagt und der sagt. Und deshalb sagt er am Ende: Ich habe alle Tatabbaat al-Kalamiyya, ich habe diese philosophischen Wege und Meinungen und so alles gesammelt und am Ende habe ich festgestellt, dass das Beste im Koran ist. Ar-Rahman wa ala al-Arsh istawa und fertig. Das ist die Sache. Wenn die Frau geschieden wird und die drei Perioden vorbei sind von der ersten Scheidung, kann er sie danach nochmal heiraten, obwohl die Perioden vorbei sind, nochmal heiraten? Ja, mit einem, wenn das die erste Scheidung und die zweite Scheidung sind, wenn die erste Scheidung ausgesprochen wird und dann hat die Frau drei Perioden abgewartet und er hat sie in diesen drei Perioden nicht zurückgenommen, dann kann er sie nochmal heiraten, aber mit Belastung von einer Scheidung. Hat er die zweite Scheidung gesprochen und auch die drei Perioden sind vorbei, dann kann er sie auch zurücknehmen. Hat er die dritte gemacht, dann nicht mehr. Was kann man gegen Wut machen, wenn man sich nicht beherrschen kann und das zu einem Charaktereigenschaft geworden ist? Da sollte man Wudu nehmen, da sollte man Allah erwähnen, da sollte man viel A'udhu Billahi Shaitan Rajim sagen. Und wenn man das Gefühl hat, ich werde jetzt Wutausbruch haben, dann sollte man Wudu machen. Sollte man seine Stellung wechseln, das wird, wenn du im Stehen bist, dann sitze, wenn du im Sitzen bist, stehe. Und da sollte man Allah um Hilfe bitten. Was bedeutet es, man praktiziert? Ja, das wird, wenn man die Religion praktiziert, oder was meinst du jetzt? In welchem Thema praktizieren? Die Religion praktizieren bedeutet, dass man die Aqidah hat, dass man die Sunna praktiziert, dass man das Gebet, Hajj und so weiter, alles. Was ist gemeint, wenn wenn der Sahabi sagte, bei Mas'ud radhiallahu anhu, dass man den Abend nicht erwarten soll, wenn der Morgen erreicht hat, und wenn man den Abend erreicht hat, man sollte den Morgen nicht erwarten. Das bedeutet, du weißt nicht, wann du stirbst, deshalb, was du von Pflichten hast am Abend, machst du am Abend, und was du von Pflichten am Tag hast, dann machst du am Tag. Nicht, dass du sagst, später, später, und du weißt nicht, ob du stirbst. Deshalb, du hast im Kopf immer, ich kann sagen, später, später, aber Allahu alam, kann ich vielleicht bis später nicht leben. Deshalb mache ich meine Pflichten jetzt und nicht nach hinten schieben. Du hast, glaube ich, gestern falsch verstanden. Ich meinte, darf man Sport im Internet auf Seiten, die vielleicht illegal sind, kostenlos anschauen? Ja, bitteschön. Schaue kostenlos. Du willst jetzt Real Madrid gegen Barcelona anschauen? Hm.
ايه لا ادفع شو يعني؟ لا ich denke ich habe richtig verstanden. Du willst nicht über diese Bwin oder Bzwin oder so. Die nehmen, meine, du willst jetzt 22 Leute anschauen, die einen Ball, alle hinter einem Ball rennen. Spiele selber. Ich meine, Allah, ich verstehe das nicht. Ich selber, ich würde spielen Fußball. Aber dass ich jetzt Fußball anschaue, anderthalb Stunden, nein, und die Leute, Barca, Real, oh, da, und die schlagen sich und sagen, seid ihr verrückt? Ob Barca gewinnt oder nicht gewinnt, ob Bayern und Munich in der 5. Klasse wird und RB Leipzig in 70. Was nutzt mir das? Am Ende. Subhanallah. Wieso hat der Ehemann eine höhere Stellung bei der Frau als ihre Eltern? Und beim Mann andersrum als so die Eltern. Das stimmt nicht. Die Eltern bleiben Eltern, ob die bei Ehefrau sind oder bei Ehemann. Aber wenn die Frau schon verheiratet ist, dann hat sie natürlich, die lebt mit ihrem Mann. Und dann hat sie die Pflicht, gut zu ihrem Mann zu sein. Das heißt aber nicht, dass das höhere Stellung und nicht höhere Stellung. Was meint man mit Kryptowährung genau? Auch Bitcoin. Ich erinnere mich an einen alten Unterricht, in dem du erklärst hast, dass normalerweise Bitcoin nicht wirklich existiert und nicht halal. Ne? Das habe ich niemals gesagt so. Ich habe niemals so gesagt. Wenn du dich erinnerst, ich habe immer das gesagt. Wenn Bitcoin oder andere Kryptowährungen Wert haben, dann kann man nicht sagen, dass sie haram sind. Aber wenn sie keinen Wert haben, und das ist sozusagen wie Illusion, dann darf man nicht, weil du sozusagen in der Luft etwas kaufst. Und mittlerweile wissen wir, dass man mit Bitcoin kaufen kann und alles machen kann, weil das Wert hat. Das hat 50, ich weiß nicht, jetzt 40, 50.000 Dollar. Ja, deshalb, das, ich weiß nicht, was du verstanden hast. Und da habe ich auch damals gesagt, frag die Gelehrten, die müssen euch sagen. Kann man sagen, dass die Dua eines Armen eher angenommen wird als von jemandem, der ein gewisses Vermögen hat? Das kannst du nicht sagen. Man weiß nicht, barakallahu fikum. Aber wenn man schwach ist und sozial schwach ist, inshallah wird sein Bittgebet angenommen. Aber Annahme des Gebetes ist bei Allah subhanahu wa ta'ala. Und es gibt Faktoren, die dazu beitragen, dass das Gebet angenommen wird. Ich kann dir auch ein Beispiel geben. Was ist jetzt, jemand spendet für Allah subhanahu wa ta'ala, sage ich jetzt 20.000, 30.000 Euro. Und dann sagt er, ja Allah, weil ich für dich gespendet habe, dann gib mir das und das. Und der andere, der hat nichts zu spenden und sagt, ja Allah, der hat eine sehr gute Tat begangen, indem er gespendet hat. Das aber, glaube ich, hat nichts zu sagen. Eine Frau, die nicht weiß, warum sie ihre Menstruation nicht bekommt, wie lange wird ihre Idda dauern? 3 Monate. 3 Monate. 3 Hijri-Monate. 3 Hijri-Monate. Ich komme aus einer praktizierenden Familie, aber das Thema Zins wird als legitim angesehen. Man hat versucht, sie vom Gegenteil zu überzeugen, aber es kommt nicht an. Wie geht man damit um am besten? Du sollst ihnen erklären, dass das falsch ist, dass man Kredite mit Zinsen oder Zinsen, weil Zins, es gibt auch Mietzins, das ist kein Zinsen drin. Das geht hier um die Zinsen, um die Kredite und so weiter und so fort. Du erklärst ihnen,
Und wenn sie annehmen, dann gut, wenn sie nicht annehmen, dann haben sie die Sünde begangen. Und du bringst ihnen die Beweise dafür. Und dann lässt du sie. Das wird, die lässt du sie, indem du mit ihnen nicht mehr diskutiert über dieses Thema, aber du machst nicht mit ihnen Haram. Eine verheiratete Frau, die geschieden wurde und nicht weiß, haben wir. Keine Fragen mehr schicken. Ist es eine schlechte Eigenschaft, wenn man sich nicht traut, den Eltern zu sagen, dass das Gute zu gebieten, das Schlechte zu verbieten? Natürlich, Barakallahu fikum, das ist keine schlechte Eigenschaft, aber man bekommt manchmal sozusagen Angst oder man hat Respekt vor den Eltern, indem man, sage ich jetzt, Sorge hat, wenn man was sagt. Das ist Imanfrage. Und da sollte man nicht immer natürlich die Eltern auch tadeln oder nicht immer empfehlen, sondern man sollte das langsam machen. Wie kann man einer Person eine Nasiha geben, die viel einflüstern hat, zum Beispiel im Gebet oder so. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته